Hallo, Namaste. Kochen mit Lipika, ich bin da. Heute ich zeige sehr, sehr gut für unsere Gesundheit Ghee zu machen. Mit Butter können wir zu Hause Ghee machen. Vorher Ghee machen, ich sage Ihnen, warum Ghee gut ist. Ghee Indien benutze immer. Rajasthan-Seite sehr gut viel. Indien-Leute immer jeden Tag mit Brot, mit Ghee. Dann, wenn die mache Linsen Tadka mit Ghee, Reis koche mit Ghee und mit Ghee mache viele Süßigkeit, Halwa, Barfi, viele Sachen. Weil Ghee sehr gut unsere Gesundheit. Sehr gut für unsere Gehirn, sehr gut für unsere Augen und ganzen Körper. Weil Ghee hat keine Cholesterol. Deswegen ich möchte Ihnen beibringen, Ghee zu Hause machen. Ich habe 2 Pakete diese Butter genommen. Nehmen Sie, egal, eine gute Brand Butter und dann wir schneiden kleine Stück. Ich zeige Ihnen. Gucken Sie, so ich habe kleine Stück gemacht und andere Seite habe ich Pfanne in Ofen reingetan und wir machen zusammen jetzt Ghee. Diese Pfanne wir rein tun, alles. Wir nehmen unsere 15 Minuten Zeit, weil wir hier nicht so hoch stellen. Ich habe sehr untergestellt und langsam, dass wir kochen lassen. Und das nehme ein bisschen Zeit, aber wir müssen ein bisschen Geduld haben. Das sehr wichtig ist. Gucken Sie, langsam die jetzt kocht, aber wann diese alle Schaum wird weg, dann wir denken, dass unser Ghee ist fertig. Aber bitte immer bleiben mit Ghee und achten Sie, nicht wird verbrannt. Das ist sehr wichtig. Deswegen wir müssen sehr Geduld haben und langsam hier stehen bleiben und immer unterstellt Herd, wir müssen warten. Nicht hochstellen, sonst unser Ghee wird verbrannt. Gucken Sie, hier dieser Schaum kommt und dieser Schaum wird selber langsam weg. Wenn alles das geht weg, dann wir denken, unser Ghee fertig ist. Ich sage Ihnen, mit Basmati kochte Reis, mit essen Sie 2 Löffel bisschen Ghee reintun, bisschen kochte Kartoffeln nehmen und essen Sie zusammen, war sehr lecker und sehr gesund und einfacher. Ich zeige in der Zukunft in Ghee viele Sachen zu Hause machen. Süßigkeit. Weil ich habe selber Herzproblem, deswegen ich benutze immer Ghee zu Hause. Deswegen ich möchte Sie auch kochen Sie zu Hause das Ghee und legen Sie im Kühlschrank monatlich, wird nicht schlecht. Nur immer mit Löffel. Dann wir nach den 10 Minuten sehen wir uns nochmal. Gucken Sie, nach den 4 Minuten, trotzdem die Schaum ist da. Ich habe immer mit Löffel so rühren und dann langsam diese Schaum. Nur achten Sie nicht wird verbrannt. Wenn verbrannt, dann Ghee alle Vitamins, alle das geht weg und es schmeckt auch nicht gut. Deswegen wir müssen achten. Dann wir nochmal nach den 5 Minuten nochmal sehen. Gucken Sie, es langsam sehr weniger Schaum. Nur mit Löffel immer rühren. Und nachher total Gewichtsschaum und dann wir überlegen und denken, dass unser Ghee jetzt fertig ist. Dieser Schaum nicht dabei sein. Weil dieser Schaum ist Butter, so bleibt so Wasser und so Milch, so. Das muss verbrannt sein, sonst unser Ghee kann nicht mehr lange halten. Indien mache Ghee einmal und liege monatlich zu Hause. Und Ghee wird nicht schlecht 6 Monate.
Ich liege immer hier in Kühlschrank, weil Wetter hier anders ist. Gucken Sie jetzt und langsam alle. Haben Sie gesehen, die alle so dicke Schrauben, alle sind weg. Weil diese Kleinigkeit da, das geht auch bald weg. Ich habe Herd nicht hochgestellt, immer unten gestellt. Nur was bisschen Geduld haben und dann lecker fertig ist. Für Herdpatienten sehr, sehr gut. Für Frauen das sehr gut. Für Kinder sehr gut. Ghee hat viel Mineralien, viel Vitamins. Deswegen indische Leute, Rajasthan-Leute immer benutzen. Gucken Sie, hier ist unser Ghee bald fertig ist. Gucken Sie, die Unterseite, das ist alle braun geworden. Deswegen unser Ghee jetzt fertig ist. Jetzt wir liegen im cool zu werden. Und nachdem, wenn werde cool, dann wir nehmen eine Kieb und da rein tun. Ghee, eine sehr trockene, sehr saubere eine Flasche. Ich zeige Ihnen, jetzt unser Ghee fertig. Wir machen nicht jetzt viel mehr. Diese Kleinigkeit schauen, das geht weg. Jetzt unser Ghee fertig ist. Jetzt brauchen wir noch mehr zu kochen. Ich mache es jetzt Herd aus. Oh, sehr schöne Aroma, so ein Riechen kommt, sehr gut. Gucken Sie, jetzt unser Ghee. Diese muss leichte braun sein und das ist geworden. Unser Ghee, sehr lecker Ghee, fertig ist. Okay, erst einmal cool werden, dann zeige ich weiter. Jetzt gucken Sie, unser Ghee fertig ist. Ich habe jetzt wir Schieb nehmen und rein tun hier Ghee und dann nachher wir rein tun so eine saubere Flasche und dann legen Sie monatlich in der Kühlschrank. Ghee wird nicht schlecht. Okay, erst einmal ich mag es so nehmen und hier Schieb so rein tun. So ich mag es alles unter Ghee. Und dann wir rein tun, Flasche zeige Ihnen, wenn fertig ist. Gucken Sie, und es ist so viel Ghee rausgekommen. Und Ghee-Farbe so sein, nicht so viel dunkel, nicht so viel hell. Jetzt unser richtige Ghee fertig ist und jetzt ist rein tun diese Flasche. Jetzt gucken Sie, 2 Löffel, jetzt gucken Sie, 2 Paket Butter. Wir haben so viel Ghee rausgemacht und ich lege das Kühlschrank und 6 Monate wird gar nicht schlecht. Die Indier machen einmal und Leute liegen Jahre schon in Ghee. Das wird nicht schlecht und das ist sehr, sehr gesund. Machen Sie zu Hause und sagen Sie mir, wie ich mag Ghee, weil das war sehr, sehr gesundheitlich sehr, sehr gut. Okay, dann wir sehen uns bis nächste Mal mit neuen Rezepten, Kochen mit Lipika. Auf Wiedersehen, bleiben Sie gesund und glücklich. Bitte subscriben Sie meinen Channel und drücken Sie diese Like-Bell. Dann wann ich upload mache meine neue Video, kriegen Sie sofort. Okay, bis dann.